Hey Leute, das ist ganz Hüam. Willkommen bei WTN Germany. Putin wird in Belgrad gefeiert. Weltweit wird der russische Angriff auf die Ukraine verdammt. Doch in Serbien gehen Menschen auf die Straße und bejubeln Putins Feldzug. In der serbischen Hauptstadt Belgrad sind rund 1000 prorussische Demonstranten auf die Straße gegangen, um ihrer Unterstützung für den russischen Einmarsch in die Ukraine Ausdruck zu verleihen. Mit russischen Flaggen und Bildern von Kreml-Chef Wladimir Putin zogen die Demonstranten am Freitagabend durch das Stadtzentrum. Viele skandierten dabei NATO-feindliche Parolen. Die Ukraine wird derzeit von Neonazis befreit, sagte der 22-jährige Demonstrant Nikola Babik der Nachrichtenagentur AFP. Die Russen, unsere Brüder, befreien das Land und hoffentlich die Welt. Während in vielen anderen europäischen Großstädten Proteste gegen die russische Invasion in der Ukraine stattfinden, unterstützen viele Serben den russischen Präsidenten Putin. Eine Reihe serbischer Medien verteidigte in den vergangenen Tagen dessen Angriff auf das Nachbarland. In der UNO-Vollversammlung stimmte Serbien zwar für eine Resolution, die den Angriff Russlands auf die Ukraine verurteilt. Den westlichen Sanktionen gegen Russland hat sich das Land aber nicht angeschlossen. Serbien ist energiepolitisch stark von Russland abhängig. Putin begründet den Krieg gegen die Ukraine damit, dass es sich um einen Kampf gegen Neonazis handele, von denen das Nachbarland befreit werden müsse. Ukrainer und Russen seien ein Volk. Im Kiva-Regime hätten die Neonazis das Sagen, behauptet Putin. Der ukrainische Präsident Volodey Psilone Mypsiloneer Selenska Psilonyot hat jüdische Wurzeln und bestreitet die Vorwürfe vehement. Jüdische Einrichtungen im Land unterstützen Selenska Psilonyot. Hey guys, this is Ganshan. Welcome to WTN Germany. If you want to more update regarding European and Germany news, then subscribe our channel and press the bell icon and like our video and share with your friends and family. Thank you very much for watching our video. Thank you.